Put your hands in your hands! Ja, kids, look! Hörst du mich jetzt? Jetzt? Ja? Ja? Yo! Yeah! Wir sind die coolen Jungs aus Berlin. Punk, go! Machen das, was uns gefällt. Yes, yo! Jeden Mittwoch, da sind wir hier am Start. Zu kochen, chillen und Fußball. Ey, yo! Das geht ab. Wir sind die coolen Jungs aus Berlin. Punk, go! Machen das, was uns gefällt. Yes, yo! Jeden Mittwoch, da sind wir hier am Start. Zu kochen, chillen und Fußball. Ey, yo! Das geht ab. Ey, wir treffen uns in einem Bauwagen und kochen dort. Da kannst du jeden fragen. Mal gibt es Nudeln, Burger oder Blätterteig. Das zu machen ist für uns ne Kleinigkeit. Wir sind auf der Klecks, alter Checks, mal richtig. Wir haben keinen Bock auf Nazis. Sowas finden wir gar nicht witzig. Weltoffene Kids aus Berlin. Punk, go! Wir sind international, Baby. Darüber sind wir sehr froh. Wir sind die coolen Jungs aus Berlin. Punk, go! Machen das, was uns gefällt. Yes, yo! Jeden Mittwoch, da sind wir hier am Start. Zum Kochen, chillen und Fußball. Ey, yo! Das geht ab. Wir sind die coolen Jungs aus Berlin. Punk, go! Machen das, was uns gefällt. Yes, yo! Jeden Mittwoch, da sind wir hier am Start. Zum Kochen, chillen und Fußball. Ey, yo! Das geht ab. Benzimmer braucht länger vor dem Spiegel als Ronaldo. Aber wir brauchen Ronaldo länger auf dem Klo. Die Stars sind uns geil, denn wir sind die Kids aus Panko. Egal ob Hacker, Kopf oder Fuß. Wir können die besten Fußball machen. Trampi, Jumpi, Fußball und Kochen. Egal, was wir machen, das sind Leute super Sachen. Nach der Schule, da lassen wir es krachen. Ja, da lassen wir es krachen. Da haben wir immer was zu lachen. Ey, yo! Wir sind die coolen Jungs aus Berlin. Punk, go! Machen das, was uns gefällt. Yes, yo! Jeden Mittwoch, da sind wir hier am Start. Zum Kochen, chillen und Fußball. Ey, yo! Das geht ab. Wir sind die coolen Jungs aus Berlin. Punk, go! Machen das, was uns gefällt. Yes, yo! Jeden Mittwoch, da sind wir hier am Start. Zum Kochen, chillen und Fußball. Ey, yo! Das geht ab. Das war's wieder mit. Rappen ist geil. Nein, Scherz. Rappen ist geil. Wir essen gerne Raps. Wir essen gerne im Kids Club.